Guten Tag, Freunde. Hier habe ich mal was Besonderes. Oder sozusagen. Hier haben wir einen LED-TV-Kamin in Retro-Design sozusagen. Dazu dann Batterien. Einmal, zweimal. Tun wir die, hoch, tun wir mal die Batterien zur Seite. Jetzt haben wir irgendwie dimmen kannst du. Sieht man hier nochmal ein bisschen größer. LED-TV-Kamin. Ups. Also auf der anderen Seite. Eine Information oder sowas. Na, egal. Auf jeden Fall machen wir jetzt mal auf. So. Ich gehe mal raus. So. Holen wir mal raus. So sieht das gute Stück aus. Von hinten so halt Retro-Design. Hier von unten. Nun ja. So, jetzt habe ich die Schraube rausgedreht. Gucken wir mal aufmachen können. Aha. Gut. So, das Batteriefach. So, Batterien sind drin. 1, 2, 3. Gut. Gucken wir mal, wie wir den Krempel hier wieder zukriegen. Ist so richtig? Nee. So. Schraube ist wieder drin und die Batterien auch. So. Jetzt habe ich Batterien reingetan. Und dann ja. So sieht das aus.
Sieht echt klasse aus. Ja. Irgendwie Geräusche. Ja. Dann war das mal mit dem Retro-Video. Okay. Dann einmal den Daumen hoch und abonnieren und bis zum nächsten Mal und ja, ciao, ciao.